أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. रमज़ान से पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पहलू ग़ज़वात के हवाले से जो हैं वो बयान हो रहे थे और इस ज़मन में खैबर की जंग के वाक़यात का ज़िक्र हो रहा है. Vor dem Ramazan habe ich Ereignisse aus dem Leben des heiligen Propheten sallam, in Bezug auf seine Expeditionen präsentiert. Dabei ging es um die Ereignisse der Schlacht von Khaybar. उन्हीं दिनों में Auch heute möchte ich darüber sprechen. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक और खुशी की बात हुई. Neben der Freude über den Sieg in Khaybar erlebte der heilige Prophet sallam, in jener Zeit eine noch weitere Freude. और वो थी Über diese Freude sagte der heilige Prophet sallam, हबशा के साथ हबशा से वापसी. ich weiß nicht, ob ich mehr über den Sieg von Khaybar erfreut bin oder über dieses Ereignis. Damit meinte er die Rückkehr von Hazrat Jafar radhiyallahu anhu mit den ausgewanderten Muslimen aus Abyssinien, Habscha. जिनमें आप Wie bekannt ist, mussten einige Muslime aufgrund der Unterdrückung durch die Quraysh aus Mekka nach Abyssinien auswandern. के बाद नबी अकरम Unter ihnen befand sich auch der Cousin des heiligen Propheten sallam väterlicherseits, Hazrat Jafar bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah sandte der heilige Prophet Hazrat Amr bin Umayya Zamri mit einem Brief an den König von Abyssinien Najashi. प्रदेश में 14 Darin bat er darum, alle dort lebenden muslimischen Auswanderer zu ihm zurück nach Medina zu schicken. जब इन्हें मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि Nachdem diese Muslime etwa 14 bis 15 Jahre im Ausland gelebt hatten, kehrten sie schließlich auf 2 Schiffen nach Medina zurück. वसल्लम बेकरार Als die Auswanderer erfuhren, dass sich der heilige Prophet zu dieser Zeit in Khaybar aufhielt, wurden sie unruhig vor Sehnsucht, ihn so bald wie möglich zu treffen. जाफर को देखा Deshalb verweilten sie nicht in Medina, sondern brachen direkt nach Khaybar auf. पानी पर बोसा दिया. Der heilige Prophet sallam sah Hazrat Jafar ankommen, er stand auf, umarmte ihn und küsste ihn auf die Stirn. Dabei sagte er sallam, Ma adri bi'ayyihima ayyisakalan bifati Khaybar am biruzumi Jafar. Es bedeutet, ich weiß nicht, worüber ich mich von beiden Sachen mehr freuen soll. Über den Sieg in Khaybar oder über die Rückkehr von Jafar. हज़रत अबू मूसा अशरी का Mit ihnen war auch Hazrat Musab al-Ashari radhiyallahu anhu gekommen, gemeinsam mit 15 Personen aus seinem Volk. ये अपनी कौम के कुछ लोगों के साथ Sein eigentlicher Name war Abdullah bin Qas इस्लाम कबूल कर und er stammte vom Stamm der Ashari. और फिर कुछ अरसे बाद अपने 2 भाइयों Er war einst mit einigen Angehörigen seines Volkes nach Mekka gekommen, wo er den Islam annahm. करने के लिए Danach kehrte er zunächst zu seinem Stamm zurück und später wanderte er gemeinsam mit seinen 2 Brüdern und etwa 50 Stammesangehörigen über das Meer nach Medina aus. और हबशा में इनकी Während der Überfahrt geriet ihr Schiff jedoch aufgrund starker Winde vom Kurs ab und sie landeten in Abyssinien. तैयार हुए. Dort trafen sie auf Hazrat Jafar und blieben bei ihm. Als dieser schließlich nach Medina zurückkehrte, reisten die Muslime aus dem Stamm der Aschari mit ihm gemeinsam weiter.
Mit ihnen kamen auch einige Personen aus dem Stamm Daus, darunter Hazrat Abu Huraira, Hazrat Tufail bin Amr und ihre Genossen. Auch einige Personen vom Stamm Ashja kamen an. Der heilige Prophet sallam gab allen, die gekommen waren, einen Anteil an der Kriegsbeute von Khaybar. मज़ीद तफसीरों में बयान हुई है हज़रत जाफ़र और उनके साथ दूसरे मुसलमान किश्ती के ज़रिए सफ़र करके Die Erhabenheit der Schiffsreisenden. अबू सफ़ीना Darüber heißt es in den Einzelheiten. जब ये मदीने पहुँचे Hazrat Jafar und die Muslime, die mit ihm aus Abessinien zurückkehrten, के महाजरों reisten auf dem Seeweg. Deshalb wurden sie Ashabus Safina, also die Bewohner der Schiffe, bezeichnet. Als sie in Medina ankamen, waren bereits 15 Jahre vergangen. In dieser Zeit hatten die dortigen Muhajirin an zahlreichen Expeditionen und Schlachten teilgenommen und waren aufgrund ihrer Auswanderung ihnen voraus. So entstand bei einigen das Gefühl, dass die Muhajirin, also jene Auswanderer, die mit dem heiligen Propheten sallam, nach Medina ausgewandert waren, den Auswanderern nach Abessinien überlegen seien. Eines Tages ging die Ehefrau von Hazrat Jafar, Hazrat Asma bint Umais, anha, zu einem Treffen mit der Mutter der Gläubigen Hazrat Hafsa. Auch Hazrat Umar anhu war dort und fragte, wer ist diese Dame? Hazrat Hafsa antwortete, das ist Hazrat Asma bint Umais. Daraufhin sagte Hazrat Umar, ach, das ist also die Frau aus Abessinien, diejenige, die mit dem Schiff gekommen ist. Hazrat Asma bestätigte dies. Hazrat Umar sagte, ये सुनकर हज़रत अस्मा wir haben euch in der Auswanderung nach Medina übertroffen und sind dem heiligen Propheten zusammen näher als ihr. तुम लोग तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Als Hazrat Asma dies hörte, wurde sie zornig und sprach mit fester Stimme, bei Gott, das ist keineswegs so. Ihr habt mit dem heiligen Propheten zusammen gelebt. से दूर परदेश में दूर दराज Er hat euren Hunger gestillt und euch Wissen geschenkt, wo zuvor nur Halbwissen war. Doch wir waren fern der Heimat, in einem fremden Land unter Feinden. Wir lebten dort ständig in Angst und Unsicherheit. All das haben wir auf uns genommen, einzig für Allah und seinen Gesandten. के मुतालिक पूछना लगा Bei Gott, ich werde keinen Bissen zu mir nehmen, bis ich den heiligen Propheten sallam selbst dazu befragt habe. पूरी बात बताऊंगी जाके फिर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत Sie sagte, और ये सारी बात doch ich werde ihm sallam genau das sagen, was ihr gesagt habt, nicht mehr, nicht weniger. लैसा बेहक्का Dann ging sie zum heiligen Propheten sallam und schilderte ihm alles. असहाबी हिजरतुन वाहिदतुन Der heilige Prophet sallam sagte, अहल सफीना हिजरत Laysa bihakka वो तुमसे biminkum, नहीं रखते walahu ala ashabihi hijratun wahida, walakum antum यानी हबशे ahlus safinati hijratani. की तरफ किश्ती के जरिए सफर कर Sie haben kein größeres Anrecht darauf. Sie und ihre Anhänger haben eine Auswanderung hinter sich und ihr, also jene, die mit dem Schiff nach Abessinien ausgewandert seid, habt 2 Auswanderungen hinter euch. मैंने जब ये सुना तो फख्र और सादत का ये एजाज So beschwichtigte der heilige Prophet sie und linderte ihren Kummer. करती हैं कि फिर हबशा वाले अफराद ग्रोह Als das Asma dies hörte, hat sie diese बड़े इश्तियाक Ehrung und Respekt ihren Anhängern gesagt. मुझे सुनते Asma sagt, दुनिया में कोई चीज die Menschen von Abessinien kamen als Gruppe, eine nach den anderen zu mir und hörten mit großem Enthusiasmus die Worte des heiligen Propheten von mir. Weder gab ihnen eine andere Sache auf der Welt solch eine Freude, noch war eine andere Aussage gewichtiger bei ihnen als die Aussage des heiligen Propheten. Sallam. यहाँ एक हबशी गुलाम Weiter erwähnt sie, dass einige sogar mehrmals zu ihr kamen, um diese Aussage des heiligen Propheten zu hören. कि खैबर के एक शख्स का हबशी गुलाम यसार था Hier wird auch von einem Habschi-Sklave erwähnt, welcher den Märtyrertod starb. In der Überlieferung heißt es, dass in Khaybar einen dunklen Sklaven namens Yasar hatte, der die Tiere seines Herrn उन्होंने कहा हम इस आदमी से जंग करें sich um sie kümmerte. अपने आप को नबी कहता है इसके Als er sah, dass die Leute in Khaybar zu ihren Waffen griffen, um gegen den heiligen Propheten zu kämpfen, fragte er die Leute von Khaybar, was wollt ihr tun? Sie antworteten, wir werden gegen diesen Mann kämpfen, der sich selbst als Prophet bezeichnet. In seinem Herz befestigte sich der Gedanke an den heiligen Propheten, zusammen, dass diese Person gewiss einen Rang hat. ताकि उनको चराए Und wenn er ein Prophetentum beansprucht, dann muss es etwas dran sein. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए दूसरी रवायत जरा Er ging mit den Schafen los, um sie weiden zu lassen. मुताबिक वो गुलाम Die Muslime nahmen ihn fest und brachten ihn zum heiligen Propheten zusammen. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Eine andere Überlieferung ist etwas ausführlicher. Sie lautet, बुलाते
dass der Sklave selbst mit den Ziegen zum heiligen Propheten zusammenging. Der heilige Prophet sprach mit ihm und fragte, er fragte ihn, zu was rufen Sie die Menschen auf? Der heilige Prophet sagte, ich rufe euch zum Islam auf, dass ihr bezeugt, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah und dass ich der Gesandte Gottes bin und dass ihr niemanden anbeten werdet außer Allah. Der Sklave sagte, wenn ich dies bezeuge, was werde ich dann erhalten? Und wenn ich an Allah glaube, was werde ich dann erhalten? Der heilige Prophet sagte, wenn du daran glaubst, dann wirst du das Paradies erlangen. So nahm der Sklave den Islam an und sagte, O Gesandter Allahs, ohne Zweifel bin ich ein Mann, dessen Farbe schwarz ist, und auch mein Gesicht ist nicht schön. Ich stinke auch und ich habe kein Vermögen. Wenn ich gegen sie kämpfe und sterbe, werde ich dann auch ins Paradies eintreten? Der heilige Prophet sagte, ja, du wirst in das Paradies eintreten. Der Sklave sagte, O Gesandter Allahs, diese Schafe sind meine Treuhandschaft, was soll ich damit machen? Der heilige Prophet sagte, nimm sie aus dem Heer und lasse sie auf dem freien Feld frei. Sicherlich wird Allah deine Treuhandschaft erfüllen. Jene Leute, die dem heiligen Propheten zusammen vorwerfen, dass er Kriege geführt hat, um die Kriegsbeute zu erhalten, besonders in Bezug auf Khaybar, wird ihm dies vorgeworfen, dass er dies Unrecht angetan hatte, nur um Vermögen unrechtmäßig zu erhalten. Wenn dies stimmen würde, dann wäre doch mitten in der Schlacht und angesichts des Hungers, welches zu dieser Zeit unter Gefährten sehr stark war, diese Schafe eine kostenlose Kriegsbeute sein. Sie hätten sie benutzen können. Sie hatten nichts zum Essen. Doch auch im Kriegszustand hat der heilige Prophet zusammen die Treuhandschaft nicht verletzt und befohlen, die Schafe zurückzugeben. Man tat dies so und die Schafe gingen so, als ob jemand die Schafe führen würde, so dass letztendlich jedes Schaf zu seinem Besitzer fand. Dann marschierte er fort und kämpfte, bis ihm ein Pfeil traf und er den Märtyrertod starb. Obwohl er nicht einmal eine Sajda, also eine Niederwerfung gemacht hatte. Er hatte erst ganz frisch den Islam angenommen, noch kein Gebet verrichtet. Die Muslime hoben ihn auf, nahmen ihn mit zu ihrem Herr. Der heilige Prophet sagte, nimmt ihn mit in das Zelt. Die Gefährten brachten ihn in das Zelt des heiligen Propheten. Hazrat Anas berichtet, dass der heilige Prophet zusammenkam und der Sklave bereits verstorben war. Der heilige Prophet sagte, Allah hat dein Gesicht verschönert und deinen Gestank in einen Duft gewandelt und dein Vermögen vermehrt. Er betete für ihn und sagte, dass Allah ihn bereits in das Paradies eintreten lassen hat. Hazrat Muslim hat dieses Ereignis auch erwähnt, dass während der Umzingelung von Khaybar ein Sklave eines jüdischen Führers, der ihre Schafe weidete, den Islam angenommen hatte. Nachdem er zum Muslim wurde, sagte er, O Gesandter Allahs, ich kann zu diesen Menschen nicht mehr gehen. Jedoch besitze ich ihr Eigentum, also das Eigentum von den Juden, noch bei mir. Was soll ich damit machen? Der heilige Prophet sagte, richte die Ziegen Richtung der Festung aus und schubse sie dorthin. Gott wird sie selbst bis zu ihren Herrn bringen. Er tat dies und die Ziegen gingen zur Festung und sie wurden dort von denen aus der Festung aufgenommen. Zum Anlass von Khaybar finden sich auch einige Fragestellungen aus der islamischen Jurisprudenz, also der Fiqh. Abdullah bin Umar überliefert, dass der heilige Prophet am Tag von Khaybar den Verzehr von gezüchteten Eseln verboten hatte. Darüber hinaus gibt es eine Überlieferung aus Bukhari, hat Ali überliefert, dass der heilige Prophet am Tag von Khaybar den Verzehr von gezüchteten Eseln sowie das Mutter, also der Eheschließung auf Zeit, verboten hatte. Des Weiteren wird auch über die Einigung von den Bewohnern Fadaks berichtet. Fadak ist auf einer Reise von 6 Nächten von Medina entfernt und befindet sich in der Nähe von Khaybar. Als der heilige Prophet sich gegen Khaybar richtete und als in der Nähe kam, hat er Muhayyisa bin Masud Richtung Fadak geschickt, damit er sie zum Islam einlädt, sowie warnt, dass sie auch angegriffen werden könnten, da sie ebenfalls in Unruhestiftungen vorangeschritten waren.
Sie belästigten die Muslime oder taten etwas, um ihnen Schaden zuzufügen. Der heilige Prophet sagte deshalb: Ihr könnt daher genauso angegriffen werden, so wie wir Khaybar angreifen. और उनके पास 2 दिन रहा, लेकिन वो पसो पेश करते रहे। और Hazrat Muhayyisa berichtet: जंगजू हैं, Ich ging zu ihnen und verbrachte 2 Nächte bei ihnen. Jedoch schwankten sie hin und her. लोग थे Sie sagten, in Khaybar befinden sich 10.000 Krieger, darunter auch jüdische Anführer wie Amir, Yasser, Haris und Murab, इनकी शरारत और हट dem Vorsitzenden der Juden. Wir denken nicht, dass Mohammed sie erreichen kann. फिर कहते हैं Hazrat Muhayyisa erläutert weiter: Als ich ihre Bosheit und Sturheit gesehen hatte, nahm ich mir vor, zurückzukehren. अपने चंद आदमी भेजते हैं Dann sagten die Menschen von diesem Stamm: आएंगे और गुमान कर रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Wir entsenden einige Vertreter aus unserem Stamm mit einer Botschaft zur Versöhnung. के हम भेजते हैं आदमी, लेकिन ख्याल उनका यही था कि खैबर तो फतह नहीं होना। Sie dachten, dass der heilige Prophet Khaybar nicht erobern kann. Sagten zwar ihre Botschaft dazu, doch dachten zugleich, dass Khaybar nicht erobert werden kann. लोग आए Genauso schwankten sie hin und her und sagten, dass sie jemanden schicken werden. फतह कर लिया। Dann kamen einige Menschen zu ihnen und informierten sie, dass Muhammad die Festung Naim eingenommen hatte. एक जमात के साथ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा, जिसको Dadurch wurden die Bewohner Fadaks eingeschüchtert und sie entsandten einen Vertreter samt einer Delegation zum heiligen Propheten, इस बात पर der nun bin Yusha genannt wurde. हमारी जान बख्शी हो जाए और हम लोग अपना मालो मता लेकर फदक से चले जाएं। Als er ankam, sagte er zum heiligen Propheten sallam, dass man eine Einigung trifft, dass deren Leben versehrt bleibt und sie samt Personen und Vermögen Fadak verlassen können. की थी Er sallam nahm ihre Bitte an. बाकी आदि हजरत सल्लल्लाहु In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass man sich geeinigt hatte, dass die Hälfte der Ländereien für sie gelassen werden und die andere Hälfte dem heiligen Propheten übergeben werden. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फदक की आमद में से खर्च किया। Da diese Ortschaft ohne einen Kampf eingenommen wurde, war dieses Vermögen für den heiligen Propheten, also das Malefer, das heißt ein ohne Kampf erlangtes Vermögen. Demnach gab der heilige Prophet aus den Einnahmen aus Fadak aus. ने बयान किया कि हम रसूलुल्लाह Über die Kriegsbeute und Aufteilung von Khaybar überliefert Hazrat Abu Huraira: में हमको सोना और चांदी न मिला, सिर्फ ऊंट, मवेशी, सामान और बागात मिले। Wir brachen mit dem heiligen Propheten zusammen Richtung Khaybar auf. Als Kriegsbeute bekamen wir kein Gold und Silber, sondern nur Kamele, Vieh, Gegenstände und Gärten. In einer weiteren Überlieferung heißt es, es gab Vermögen, Kleider und Gegenstände. 500 कमाने मिली। मुशैर Die Waffen, die aus einigen der Festungen erbeutet wurden, waren wie folgt: 1000 Speere, 400 Schwerter und 500 Bogen. आपने उन्हें Mushair bin Yasar überliefert, dass der heilige Prophet zusammen Khaybar in 36 Teilen aufgeteilt hatte. था, यानी 1800 हिस्से थे। Davon hatte er die Hälfte, also 18 Teile für die Muslime festgelegt. Jeder Teil war nochmal in 100 Teilen aufgeteilt. Das heißt, es gab insgesamt 1800 Teile. Der Anteil vom heiligen Propheten war den anderen Teilen gleich groß. In einer weiteren Überlieferung heißt es, आइंदा हालात व मामलात व हवादिस और मुसलमानों को पेश आने वाले अमूर के लिए मखसूस dass die Ritter 3 Teile hatten und die Fußgänger einen Teil. और ये वती Die restliche Hälfte hatte er als für kommende Herausforderungen und Bedürfnisse festgesetzt. Es ist also in einem Reservefond geflossen. में है Das waren die Teile Wati, Katiba und Solalim und was dazugehörte. और कराबतदारों और यतीमों और मिस्किनों का हिस्सा Das waren die Eigentümer vor Ort. In einer Überlieferung heißt es, dass aus Katiba der Chums, also der 5. Anteil von Gott und dem Propheten zusammen, sowie die Anteile von Angehörigen, Waisen, Bedürftigen, sowie die Ehefrauen des heiligen Propheten stammten, sowie deren Anteil, die zwischen dem heiligen Propheten und den Bewohnern Fadaks vermittelt hatten. Davon war einer Hazrat Muhayyisa bin Masud. 60 सा होते हैं और एक सा Er hatte 30 Wask an Gerste und 30 Wask Datteln erhalten. Ein Wask beinhaltet 60 Sa. Ein Sa wiegt mindestens 2,5 Kilogramm. जौ और 4500 किलो खजूर दी गई। खैबर के अमवाल गनीमत उमूमी तौर पर So wurden schätzungsweise 4500 Kilo Gerste und 4500 Datteln verteilt. अलबत्ता इस्तिस्नाई तौर पर उनके अलावा Die Beute von Khaybar wurde im Allgemeinen nur unter denjenigen verteilt, die beim Friedensvertrag von Hudaybiyah anwesend waren. तरह हबशा
Ausnahmsweise wurde auch außerhalb dieser Gruppe Jabir bin Abdullah ein Teil gegeben, ebenso wie einigen anderen Personen, die aus Abessinien zurückgekehrt waren, sowie Abu Huraira und weiteren. In einer Überlieferung heißt es, dass vom 5. Teil dem Chums, das dem heiligen Propheten zustand, Waffen, Kleidung und so weiter gekauft wurden. Und davon wurde den Ahle Bait, also der Familie des Propheten, und den Banu Mutlib sowie deren Waisen, Frauen und Bittstellern gegeben. Ibn Ishaq schreibt, die Verantwortlichen für die Verteilung in Khaybar waren Jaban bin Sakhr al-Ansari von den Banu Salam und Zaid bin Sabit von den Banu Najjar. Beide führten die Berechnung und Verteilung durch Ibn Sa'd durch. Ibn Sa'd schreibt weiter, der heilige Prophet befahl, die Kriegsbeute zu sammeln, woraufhin sie zusammengetragen wurde. Farwa bin Yazib wurde als Aufseher eingesetzt und Zaid ibn Sabit wurde mit der Zählung betraut. Also Abdullah bin Mughaffal berichtet, ich fand einen Proviantenbeutel. In einer anderen Überlieferung heißt es, der Beutel war mit Fett gefüllt. Er sagt, ich sagte mir, ich werde daraus niemandem etwas geben. Ich ging beim heiligen Freunden vorbei und schämte mich. Also nahm ich den Beutel unter meine Achsel und ging zu meinem Gefährten und versteckte ihn. Auf dem Weg traf ich den Wächter der Kriegsbeute. Er ergriff den Rand des Beutels und sagte, bring das her. Wir werden es verteilen. Ich sagte, keinesfalls. Bei Allah, ich werde es dir niemals geben. Er begann den Beutel mir zu entreißen. Der heilige Prophet sah das, lächelte und sagte zu dem Aufseher, lass ihn. Dann ließ er mich los und ich ging mit dem Beutel zu meinen Gefährten. Dann aßen wir ihn. Das war die Ausdrucksweise von Mitgefühl des heiligen Propheten zusammen gegenüber seinen Gefährten. Gut, er hat ihn genommen, also lass ihn jetzt es nun mitnehmen. Ibn Ishaq berichtet weiter, der heilige Prophet zusammen gab Ibn Luqaym gezähmte Hühner und Haustiere. Das heißt, es wurde alles verteilt, was vorhanden war. Auch die Frauen, die an der Expedition von Khaybar teilnahmen, erhielten etwas. Ibn Ishaq schreibt, einige muslimische Frauen waren zusammen mit dem heiligen Propheten in Khaybar anwesend, gab ihnen etwas aus dem Ververmögen, jedoch wurde ihnen kein fester Anteil aus der eigentlichen Kriegsbeute zugewiesen. Eine Frau aus dem Stamm Banu Rafal berichtet, ich kam zusammen mit einigen Frauen von Banu Rafal zum heiligen Propheten und wir sagten, O Prophet Allahs, wir wollen mit ihnen hinausziehen. Zu jener Zeit war der heilige Prophet auf dem Weg nach Khaybar. Sie sagten, wir werden die Verwundeten pflegen und den Muslimen helfen. Das sagten die Frauen. Der heilige Prophet sagte, geht mit dem Segen Gottes. Er erlaubte ihnen das. So zogen wir, die Frauen, mit dem heiligen Propheten mit. Als der heilige Prophet Khaybar erobert hatte, gab er uns auch eine Beute davon. Der heilige Prophet nahm eine Halskette und legte sie mir um den Hals, sagt die Überlieferin. Bei Allah, diese Halskette blieb immer bei mir, also meinen Hals gehängt. Ich trennte mich keinen Moment von ihr. Sogar in ihrem Testament ordnete die Sahabiya, die Gefährtin, an, dass diese Halskette mit mir begraben werden sollte und der Knoten, den der heilige Prophet geschossen hatte, von keiner Hand geöffnet werden sollte. Der Name dieser Frau aus dem Stamm Banu Rafal war Umayya bint Qais Abu Salt. Abdullah bin Anas berichtet, ich zog mit dem heiligen Propheten nach Khaybar und meine Frau war bei mir. Sie war schwanger. Auf dem Weg gebar sie ein Kind und ich informierte den heiligen Propheten darüber. Er sagte, weicht Datteln ein und wenn sie gut eingeweicht sind, gib sie ihr zu trinken. Das heißt, er sollte die Datteln im Wasser aufweichen und die Flüssigkeit, die daraus hervorgeht, seiner Frau zu trinken geben. Ich tat es so und sie hatte keine Beschwerden mehr und ihre Schwäche, die durch die Geburt entstanden war, verschwand. Als wir Khaybar eroberten, wurden für sie keine Anteile aus der Kriegsbeute festgelegt, aber der heilige Prophet gab den Frauen aus dem Ververmögen, aus den Besitztümern von Fadak. Auch meiner Frau und meinem auf dem Weg geborenen Kind wurde etwas gegeben.
Hier gibt es auch die Erwähnung der Rückgabe der Tora-Schriften an die Juden. Als die Kriegsbeute aus den Festungen von Chaiber gesammelt wurden, fand man auch einige Tora-Schriften. Die Juden kamen zum heiligen Propheten und forderten ihre Rückgabe. Der heilige Prophet befahl ihnen, die Schriften sicher zurückzugeben. Die Tora, die niedergeschrieben war, wurde zurückgegeben. Dies war ein herausragendes Beispiel für die religiöse Toleranz und das Bewahren religiöser Gefühle und Rechte durch den heiligen Propheten. Er ließ die Tora, ihre Tora, sicher zurückgeben. Nicht wie heutzutage, wo aus Feindschaft gegenüber Muslimen der heilige Koran verbrannt wird. Der heilige Prophet setzt ein Beispiel. Diese Schriften gehören ihnen, also bewahrt sie und gibt. Nach der Rückkehr von Chaiber wird auch die Schlacht von Wadi al-Qura erwähnt. Der heilige Prophet blieb nach dem Sieg in Chaiber noch einige Tage dort. Danach brach er mit dem islamischen Heer zur Rückkehr auf. Auf dem Weg kam es in Wadi al-Qura zu einem Gefecht mit den Juden. Wadi al-Qura ist ein Teil zwischen Taima und Chaiber, in dem viele Ortschaften angesiedelt sind. In alten Zeiten lebten dort die Völker von Ad und Samud, die auch im heiligen Koran erwähnt werden. Vor dem Islam ließen sich jüdische Stämme in diesen Dörfern nieder. Sie entwickelten dort die Landwirtschaft und das Bewässerungssystem wurde sehr stark erweitert. So wurde dieses Gebiet zu einem Zentrum des jüdischen Lebens. In diesem Zusammenhang berichtet Hazrat Abu Huraira: Wir hatten Chaiber erobert und zogen dann mit dem heiligen Propheten nach Wadi al-Qura. Mit dem heiligen Propheten war ein Sklave gewesen. Dieser trug den Namen, es war sein eigener Name, Midam war sein Name, dem ihm die Banu Subab als Geschenk übergeben hatten. Während dieser Sklave dem heiligen Propheten diente, kam ein Pfeil von unbekannter Herkunft und traf diesen Sklaven, sodass er starb. Die Menschen fingen an zu sagen, der Märtyrertod sei ihm beglückwünscht. Der heilige Prophet sagte, nein, bei dem, in dessen Hand mein Leben ist. Das Tuch, das er am Tag von Chaiber gestohlen hatte, brennt nun wie Feuer auf ihn. Er hatte dieses Tuch gestohlen, obwohl die Beute noch nicht verteilt worden war. Also es gehörte zur allgemeinen Beute, die noch gesammelt wurde, und er hatte von der Beute, die noch gesammelt wurde, ein Tuch gestohlen. Daraufhin kam ein anderer Mann, der vom Propheten hörte, dass das eine sehr gefährliche Sache ist, mit einem oder zwei Riemen und sagte, ich hatte ebenfalls diese Schnürsenkel genommen. Der heilige Prophet sagte daraufhin, ein einzelner Schnürsenkel oder zwei können auch bedeuten, dass man ins Höllenfeuer gelangt. Selbst die kleinste gestohlene Sache kann zur Strafe führen. Über die Schlacht heißt es weiter, der heilige Prophet ließ seine Gefährten zum Kampf gegen die Juden von Wadi al-Qura aufstellen. Er übergab 4 Flaggen, eine an Sa'd bin Ubadah, eine an Hazrat Ubad bin Munzir, eine an Hazrat Sahal bin Hunayf und eine an Hazrat Ubad bin Bishr. Dann rief der heilige Prophet zusammen die Juden zum Islam auf. Er sagte ihnen, wenn sie den Islam annehmen würden, könnten sie ihre Leben und ihren Besitz erretten und ihr weiteres Schicksal würde Allah überlassen bleiben. Doch die Juden lehnten ab und bereiteten sich auf den Kampf vor. Zuerst trat ein jüdischer Kämpfer zum Zweikampf heraus. Hazrat Zubair tötete ihn. Dann kam ein weiterer jüdischer Kämpfer, den Hazrat Ali tötete. Danach trat ein dritter Kämpfer heraus, den Hazrat Abu Dujana tötete. So wurde bis in die Nacht gekämpft. Insgesamt wurden 11 Juden getötet. Am nächsten Morgen, noch vor dem Sonnenaufgang, ergaben sich die Juden. Der heilige Prophet eroberte Wadi al-Qura und Allah gewährte dem heiligen Propheten und den Muslimen die Besitztümer der Juden als Kriegbeute. Der heilige Prophet verteilte diese unter den Muslimen. Das Land und die Dattelgärten ließ er in den Händen der Juden und setzte sie als Pächter ein, wie es auch in Chaiber geschehen war.
Also die Juden sollten weiterhin die Früchte ernten und einen Teil dann von der Ernte abgeben. Alama Badadri berichtet, dass der heilige Prophet Hazrat Umar bin Said bin As als Verwalter von Wadi al-Qura ernannte. Der heilige Prophet blieb 4 Tage dort und kehrte dann nach Medina zurück. Die weiteren Einzelheiten dazu werde ich inshallah in den nächsten Wochen erwähnen. Ich möchte nun einigen Verstorbenen gedenken und ihre Totengebete nach dem Namas verrichten. Die erste Erwähnung ist von Herr Maulana Rana Muhammad Karimuddin Shahid Saib. Er war Sadr Anjuman Ahmadiyan Qadian. Er ist in den vergangenen Tagen im Ramazan im Alter von 87 Jahren verstorben. Er war Musi gewesen. Sein Vater trat der Ahmadiyya durch das Bad bei und arbeitete an verschiedenen Orten. Da es im Dorf keine geeignete schulische Infrastruktur gab, schickte Sayyid Muhammadin Saib aus Hyderabad ihn für die Ausbildung nach Qadian. 1954 wurde er dann in die Madrasa Ahmadiyyat aufgenommen. 1957 beendete er das Studium und legte später 1960 das Maulvi Fazil Examen an der Punjab-Universität in Chandigarh ab. Danach ging er zur weiteren Ausbildung nach Rabwa, wo er 2 Jahre an der Jamia Ahmadiyya studierte und den Titel Shahid erlangte. Damit war er der erste Missionar in Indien, der diese Ausbildung mit der Shahid-Qualifikation abschloss. In Qadian diente er in verschiedenen Funktionen. Er war unter anderem Mitglied der Sadr Anjuman Ahmadiyya als Gelehrter, als Alim. Bis 2021 war er Mitglied. Dann war er Additional Nazim Shahid Waqf-e-Jadid Sadr Amumi. Als Sadr Amumi durfte er auch dienen. Er war auch Sadr Majlis Waqf-e-Jadid. Dann hatte er die Möglichkeit, 2-mal die Möglichkeit, als Principal der Jamia zu dienen. Im Darul Qaza war er auch als Sadr Qaza Board, zudem auch Sadr Majlis Karpardas. 2021 habe ich ihn dann zum Sadr Anjuman Ahmadiyya bestimmt. Diesen Posten hat er bis zu seinem Tode gehalten. Imam Ghori Sahib, Nazir Allah Qadian, sagt über ihn, dass er verstorben eine sehr einfache Lebensart hatte. Und das stimmt auch. Ich habe das auch selbst gesehen. Der Verstorbene hatte mit dem Geld, was er bekam, genügsam gelebt und hielt es für unangemessen, sich Geld auszuleihen. Er hatte eine sehr gute Schrift. Solange die Bücher nicht gedruckt wurden, bekam er die Möglichkeit, die Zeitschriften Badr und weitere Bücher der Gemeinde handschriftlich zu verfassen. Er war ein sehr guter Redner und Experte im Verfassen von Essays. Auf der Jalsa Qadian und anderen Jamaati-Veranstaltungen bekam er die Gelegenheit, auch Reden zu halten. Bei der Live-Übertragung auf MTR der Sendung Rahe Huda aus Qadian bekam er eine lange Zeit die Möglichkeit, auch die Fragen zu beantworten. Er hatte Probleme mit den Nieren, war sehr schwach und dennoch ging er seinen Aufgaben mit bestem Gewissen nach. Sein Vorbild war in der Tat eines zum Nachahmen. Er leitete die Jalsa Qadian 2024 als Vorsitz alle 3 Tage mit großer Mühe, trotz gesundheitlicher Probleme. Genauso leitete er auch die letzte Shura. Er hat 62 Jahre lang die Möglichkeit bekommen, der Jamaat zu dienen. In den letzten Tagen seines Lebens sagte er, dass er im Ramazan geboren wurde und auch hoffe, dass er im Ramazan verstirbt.
Und genauso geschah es auch, dass dann am 27. Ramazan-Tag verstarb er. Wie ich erwähnt habe, war er sehr eifrig, ein sehr demütiger Mensch. Hat immer versucht, seine Arbeit selbst zu erledigen und nicht zu einer Last für andere zu werden. Auch seine persönliche Angelegenheit erlebt er selbst. Er war ein Gelehrter, der auf all die Sachen auch selbst achtete. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Seine erste Ehefrau hieß Iqbal Saib. Aus dieser Ehe hatten sie 2 Söhne und 2 Töchter. Als diese verstarb, heiratete er erneut. Seine Söhne, Töchter, Schwiegersöhne bekommen alle die Möglichkeit, der Jamaat inne zu dienen. Möge Allah auch in den nächsten Generationen den Geist seiner Opferbereitschaft am Leben halten. Die zweite Person ist Abdurrashid Yahya Saab. Er übte die Position des Sadr Ghazabord in Kanada bis zum Zeitpunkt seiner Rente aus. Er war im Alter von 75 Jahren verstorben. Der Verstorbene war Musi. Sein Vater hatte etwa im Jahr 1945 mit Sanaullah Amritsri, Maulana Abul Atta Maududi und Maulana Muhammad Ali Saab eine rege und tiefgehende Diskussion und Debatte gehabt, wonach er nach vollkommener Deutlichkeit der Fakten und Beweise auf der Hand des zweiten Khalifen anhu das Bai'at ablegte. Er war der einzige Ahmadi im ganzen Dorf. Und trotz Differenzen hatten alle sehr viel Respekt vor ihm. Er hatte den Abschluss von der Talimul Islam High School in Rabwa und ging hiernach zur Jamia, widmete seinem Leben für den Dienst am Glauben. 1975 war er bereit, eingesetzt zu werden. Er wurde zunächst in Pakistan an verschiedenen Orten eingesetzt, hiernach dann in den USA, Kanada und Guatemala. Dann diente er in Südafrika als nationaler Präsident und Missionary in Charge. In Guatemala und Südkorea diente er als Muballigh in Charge und nationaler Präsident. In der Jamia Ahmadiyya Kanada war er der Vice Principal. Er unterrichtete auch Tafsir, also Exegese des Koran und über das Wissen des Korans. Im Jahr 2017 wurde er als Sadr Ghazabord in Kanada ernannt. Diesen Posten übte er bis 2023 aus. In Guatemala traf er auch den Dalai Lama und übergab ihm auch die Botschaft des Islam. Der Verstorbene hinterlässt 3 Söhne und 3 Töchter sowie eine weitere Tochter. Sein Sohn Qasim Rashid sagt, dass er die Jamaat sehr respektierte. Jedes Wort gegen die Jamaat hielt er nicht aus. Jeden Vorwurf gegenüber dem Nizam-e-Jamaat entkräftigte er immer sofort. Er hörte demjenigen immer zu, um dann ihm seine Fehler deutlich zu machen. Er sagte, mein ganzes Leben lang habe ich gesehen, wie mein Vater das Gebet in der Gemeinschaft verrichtete, besonders das Tahajjud-Gebet. Ganz gleich, wie stark seine Krankheit war, er war stets darum bemüht, das Gebet in Gemeinschaft zu verrichten. Selbst in den letzten Phasen seiner Erkrankung blieb dies unverändert. In seinen letzten Lebensjahren war er sehr stark krank gewesen. Doch auch in dieser Zeit zeigte er bemerkenswerte Geduld und sagte immer wieder Alhamdulillah. Das war sein fester Vorsatz. Und er betonte seinen Kindern gegenüber stets die Bedeutung einer tiefen Bindung zum Khilafat. Er sagt, er ermutigte mich immer mutig und ohne Furcht auf den sozialen Medien über das Khilafat zu sprechen, denn das Khilafat sei der Schlüssel zur Einheit der muslimischen Welt und zur Förderung der Menschlichkeit. Er hat das Waqf mit großer Treue erfüllt. In den 1980er, 90er Jahren, als MTA noch nicht regelmäßig ausgestrahlt wurde, verbreitete er die Ansprachen des 3. und 4. Khalifen.
machte dies persönlich immer. Er kopierte sie, duplizierte sie und sorgte dafür, dass die Aufnahmen innerhalb von 24 bis 48 Stunden den Menschen überreicht wurden, damit die Botschaft des Khalifen sie erreichte und die Verbindung zum Khilafat bestehen bleibt. Sein Neffe Mansur Nuruddin Sam Rabbi in Rabwa berichtet, der Verstorbene diente seinem Waqf mit großer Ergebenheit und Treue und das über einen Zeitraum von etwa 53 Jahren. Er erzählt weiter, ich habe gesehen, wie aufrichtig und selbstlos er seinem Waqf nachkam. Er war stets eine vorbildliche Persönlichkeit im Dienste der Jamaat, treu, standhaft und voller Liebe zum Khilafat. Als in die Jamia eingesetzt wurde, legte er großen Wert auf die Vorbereitung seines Faches. Sein Ziel war es, die Studenten zu hervorragenden Gelehrten, engagierten Murabian und überzeugenden Muballighin auszubilden. Und er sagte dabei häufig, der Khalif der Zeit hat mir diese Verantwortung übertragen, die Ausbildung der Studenten. Ich muss diesem Vertrauen gerecht werden. Mirza Muhammad Afzal Sahib schreibt, er ist ein Murabi, er war ein sehr freundlicher und wohlwollender Mensch, der seine Waqfpflichten mit großer Fleiß und äußerster Sorgfalt erfüllte. Er stellte die Arbeit der Gemeinde über alle anderen Verpflichtungen und hielt sich nie zurück, wenn es darum ging, Unterstützung zu leisten. Abdul Nur al-Gharbissa berichtet, ich hatte die Ehre, von ihm Tafsir al-Quran zu erlernen. Er unterrichtete mit großer Liebe und bemerkenswerter Sorgfalt. Er ließ uns viele Notizen anfertigen und prüfte diese sehr gründlich. Diese Aufzeichnungen sind bis heute für uns von großem Nutzen. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und ihm seine Gnade zuteil werden lassen. Die nächste Erwähnung ist von Herr Mirza Imtiaz Ahmed Saib, der Amir Zilla Hyderabad Sindh, Sohn von Nasir Ahmed Saib. Auch er ist vor wenigen Tagen verstorben. Die Ahmadiyyat wurden in seiner Familie durch seinen Großvater väterlicherseits Ilm-ad-Din Saib eingeführt. Dieser hatte das Glück, in der ersten Khalifen, zuerst schriftlich, dann später persönlich auf der Hand, Tajazistan Qadian, den Treueeid abzuleisten. Imtiaz schloss nach seinem BA-Studium seine Ausbildung ab und machte sich anschließend selbstständig. Er öffnete seine eigene Praxis und diente vom Jugendalter bis zum letzten Atemzug mit Aufrichtigkeit. Er verrichtete regelmäßig das Tahajjud-Gebet und half Bedürftigen, stets still und diskret, ohne es an die Öffentlichkeit zu bringen. Dies berichtet sein Sohn, ein schiitischer Freund, der aus Jang zur Beerdigung des Verstorbenen kam. Er sagte, ich wusste weder, wie man betet, noch hatte ich Kenntnis über das Fasten oder die anderen islamischen Gebote. Imtiaz hat mir das Gebet und das Fasten beigebracht. Doch heute, sagte Sur, werden wir dort als Nicht-Muslime bezeichnet. Der Mann sagte weiter, seitdem habe ich jedoch nie ein Gebet ausgelassen und bete bis heute regelmäßig. Herr Mirza Mashud, ein Rabbi Sahib, berichtet, seine Gutmütigkeit, Aufrichtigkeit und hohe Moral verschafften ihm ein gutes Verhältnis zu vielen Sindhi-Ältesten der Region. Auch viele Nicht-Ahmadis vertrauten ihm tief und sprachen offen mit ihm. Herr Shabazz, ehemaliger Guide des Bezirks Hyderabad, sagt, er war ein ehrlicher und sehr bescheidener Mensch, der sich aufrichtig um andere kümmerte. Er hegte tiefe Liebe zum Khilafat, zeigte großen Respekt gegenüber dem System der Jamaat. Wenn Patienten kein Geld hatten, gab er ihnen Medikamente kostenlos. Zahlreiche Menschen kamen zur Kondolenz und sie alle sagten, mit seinem Ableben ist in unserer Region ein spürbares Vakuum entstanden. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und ihm gnädig sein. Die nächste Erwähnung ist Herr Mukarram Al-Haj Muhammad Bilarabi aus Algerien, der vor wenigen Tagen im Alter von 82 Jahren verstorben ist. Er stammte aus Algerien und lebte zuletzt in Frankreich.
Er nahm an der Jalsa 2015 in Großbritannien als Gast mit seiner Ehefrau teil. Und durch die Gnade Allahs legte er das Bett ab. Schon am ersten Tag verspürte er ein seltsames und bewegendes Gefühl, als ob er schon zuvor hier gewesen sei. Er sagte, seit einiger Zeit träume ich von diesem Ort und seiner Umgebung. Eine Nacht vor dem Bett hatte er einen ähnlichen Traum gehabt, weshalb er dann mit seiner Ehefrau das Bett ablegte. Bei diesem besonderen Anlass waren insgesamt 35 Mitglieder seiner Familie, sowohl Ahmadis als auch Nicht-Ahmadis, anwesend. Und 8 von ihnen legten während der Jalsa das Bett ab. Er bemühte sich, seinen Kindern religiöse Werte zu vermitteln, ihnen das Gebet und das Lesen des Heiligen Koran beizubringen. Seine Kinder hatten bereits vor ihm die Möglichkeit, die Ahmadiyyat anzunehmen. Seine Kinder berichten: Unser Vater hat uns religiöses Wissen gelehrt, das in unserem Herzen eine tiefe Liebe zur Religion und einen Geist des Gehorsams geprägt hat. Deshalb fiel es uns leicht, die Wahrheit der Ahmadiyyat zu akzeptieren. Die Ahmadiyyat wurde schließlich durch seinen ältesten Sohn Muhammad bin Arabi in der Familie etabliert. Er stieß zufällig auf MTA, als er dabei war, den Satelliten einzustellen. Und auf dem Bild das Gesicht des 4. Khalifen. Daraufhin begann er sich intensiv mit Ahmadiyyat auseinanderzusetzen, insbesondere mit dem Thema Tod von Hazrat Jesus. Und schließlich legte er 1995 während der Jalsa das Bett ab, der Jalsa Großbritannien. Der Vater legte 20 Jahre nach seinem Sohn das Bett ab. Er reiste regelmäßig von Frankreich nach Algerien. Im Jahr 2017 wurde sein Haus in Algerien von der Polizei gestürmt und seine Kinder wurden unter dem Vorwurf verhaftet, sie seien Ahmadis. Diese schwierigen Situation zeigt er große Standhaftigkeit und Tapferkeit. Als er selbst zum Polizeipräsidium ging, wurde ihm die Frage gestellt, sind Sie Ahmadi? Er antwortete ohne zu zögern, ja, Alhamdulillah, ich bin ein Ahmadi. Er fügte hinzu, dass er das Gesetz des Landes sehr respektiere. Doch sobald es die gesetzlichen Umstände erlauben, werde sein Haus die erste Zentrale der Ahmadiyyat sein. Diese Worte sprach er voller Offenheit und ohne Furcht. Der Verstorbene pflegte eine tiefe, liebevolle Bindung zum Khilafat. Er war stets voller Eifer, der Jamaat zu dienen. Über viele Jahre hinweg diente er sein Haus in Frankreich als Ort für Gemeindesitzungen. Al-Hajj Muhammad bin Bibi Saib hinterlässt seine verwitwete Ehefrau im Alter von 81 Jahren sowie 8 Kinder, von denen Alhamdulillah 7 Ahmadi-Muslime sind. Einer seiner Söhne dient heute als Sekretär Tabligh und als Leiter des Arabic Desk in Frankreich. Er hat Töchter, die auch im Dienste der Jamaat tätig sind. Ein Ahmadi aus Algerien schreibt über ihn: Al-Hajj Muhammad war ein frommer, aufrichtiger Mensch, dankte Allah stets dafür, dass ihm die Ehre zuteil wurde, den Imam der Zeit anzunehmen und an ihn zu glauben. Er sagte nach dem Bett an der Hand des Imam der Zeit: Ist mein Glaube stärker geworden, meine Überzeugung hat sich vertieft. Der Vorsitzende der Ansarullah Algerien schreibt: Er stellte sein Haus für jede Veranstaltung der Gemeinde und Meetings zur Verfügung, opferte sogar einen Teil seines Hauses als Gebetszentrum. Ein Ahmadi aus Algerien berichtet, seine Verbindung zu Allah war besonders und er war ein Vorbild in Sachen Taqwa. Er war stets gespannt auf das nächste Gebet. Selbst in den schwersten Zeiten seiner Krankheit hielt er das Dajjal-Gebet aufrecht. Er betet zu Allah auf eine wunderschöne und überzeugende Weise an. Möge Allah dem Verstorbenen gnädig sein, seine Rangstufe im Jenseits erhöhen. Die nächste Erwähnung von Herrn Ashraf Saib aus Kotturi-Zilla Hyderabad. Er ist auch im Alter von 70 Jahren vor wenigen Tagen verstorben. Naveed Ashraf Sahib, Murabi Silsila Kongo, er war sein Vater gewesen. Murabi Sahib konnte aufgrund seiner Tätigkeitsbereich nicht an dem Totengebet seines Vaters teilnehmen. Der Familie von Herrn Ashraf kam die Ahmadiyyat durch Hazrat Nur Ilahi, einem Gefährten des verheißenen Messias, salam.
Er war der Großvater väterlicherseits von ihm, von Herrn Naveed Ashraf. Naveed Ashraf Sahib, Murbi Silsila Kongo, schreibt: Die Liebe zu der Religion wurde meinem Vater durch seine Vorfahren vererbt. Er war ein frommer, bescheidener und betender Mensch, der tief mit der Gemeinde verbunden war. Er hatte die Möglichkeit, in verschiedenen Bereichen der Jamaat zu dienen. Er war äußerst fleißig und gastfreundlich. 1992 wurde ihm die Ehre zuteil, auf dem Wege Allahs als gefangen genommen zu werden. Er pflegte die Rezitation des Heiligen Koran sowie die Worte des verheißenen Messias und der Kalifen mit großer Liebe, sodass das, was er vortrug, das Herz eines jeden Zuhörers berührte. Seine Stimme war sehr schön. Zum Zeitpunkt seines Ablebens kam sogar eine feindlich gesinnte Person, um ihr Beileid auszudrücken. Er sagte, dass er eine sehr fromme und gute Person gewesen sei. Eine solche Person habe sie nie zuvor getroffen. Während der intensiven Opposition in Gotri 1992 zeigte er großen Mut und Glauben und trat mit Tapferkeit gegenüber den Gegnern der Jamaat. Einen Tag vor seinem Ableben nahm er an einem Treffen des Amla teil und zahlte sein Chanda. Am Tag seines Todes verrichtete er das Tahajjud-Gebet, rezitierte den Heiligen Koran und betete das Fajr-Gebet und verließ die Welt gegen 7:45 Uhr und kehrte zu seinem Schöpfer zurück. Shahbaz Ahmad Sahib, der ehemalige Guide in Hyderabad, sagt, er war ein Mensch, der große Dienste für die Gemeinde leistete und eine Leidenschaft für die Jamaat hatte, für die Verbreitung des Islam. Die herausragende Eigenschaft, die ich an ihm beobachtete, war, dass er seine Dienste mit einer Selbstverständlichkeit erfüllte, wie ein Mensch, der täglich seine Aufgaben erledigt. So diente er dem Glauben. Er war Angestellter in einer Firma. Eine Zeit, als die Opposition gegen die Gemeinde besonders stark war, setzten die Kleriker die Firma unter Druck, ihn zu entlassen. Der Geschäftsführer antwortete den Klerikern, lassen Sie beiseite, dass er Ahmadi, Qadiani oder Mirzai ist. Nennen Sie mir einfach eine schlechte Eigenschaft von ihm, aufgrund derer ich ihn entlassen soll. Daraufhin konnten die Kleriker keine Antwort geben. Die Feinde, und so blieb er weiterhin in der Firma angestellt. Er hinterlässt eine Ehefrau, 3 Töchter und 4 Söhne sowie weitere Nachkommen. Möge Allah ihn mit seiner Gnade und Vergebung umgehen und seine Rangstufe im Jenseits erhöhen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر